Und dieser Charakter und die Geschichte dahinter, diese Patina, die die Uhr hinterlässt, die macht sie sogar noch ein Stück wertvoller, als man eigentlich gedacht hat. Da hast du sofort eine Rendite von 100% oder mehr sogar. Und heute hat die Uhr einen Wert von 15, 16, 17, fast 20.000 Euro. Die Welt der Uhren, und damit kann man teilweise sein investiertes Geld vervielfachen und gleichzeitig mit einem Statussymbol auch gleich Geldsicherheit umsetzen und mehr Geld verdienen. Das sehen wir uns heute an, denn dieser Mann hat auch mit einigen seiner Uhren sein Geld vervielfacht und in einem Fall sogar mehr als eine Verzwanzigfachung hinbekommen. Ja, herzlich willkommen, Stefan Sielmann. Hallo Stefan, wie geht's dir? Ich hoffe, sehr gut. Hallo Thorsten, mir geht es sehr gut. Vielen, vielen Dank. Ich freue mich, dass ich heute bei dir sein darf und über meine Leidenschaft, das Sammeln von Uhren, sprechen darf. Vielen Dank dafür. Genau, denn also eigentlich kommst du aus einem anderen Bereich. Das heißt, du warst auch beruflich in dem Bereich durchaus tätig, mitunter als Händler. Inzwischen nicht mehr, du bist einfach leidenschaftlicher Sammler nach wie vor. Dann kommst eigentlich aus dem Investmentbanking, hast dort 25 Jahre gearbeitet, unter anderem mit auch einem Interviewgast, den wir schon hatten, mit dem Professor Dr. Pohleit. Und ihr wart beide bei einer Großbank tätig. Also so klein ist dann teilweise auch die Welt. Und mit Uhren hast du dich auch sehr intensiv beschäftigt. Und das sehen wir uns heute intensiver an. Wir haben dich ja auch nächste Woche dann zu Gast mit unseren VIP-Abonnenten, wo wir sehr, sehr intensiv auf das hineingehen und schauen uns heute mal an, hey, was ist das eigentlich mit dem Thema Uhren? Und wir haben uns ja auch schon vor dem Interview bereits darüber unterhalten und da hast du auch mein Interesse daran durchaus geweckt. Aber dazu nachher noch etwas mehr. Ja, lieber Stefan, vielleicht kannst du uns mal zusammenfassen. Wie bist du denn selber an dieses Thema Uhren gekommen? Wie hat sich das ergeben? Tatsächlich schon sehr, sehr früh in meinem Leben, also schon vor über 30 Jahren. Ich habe damals noch als Investmentbanker gearbeitet im Devisenhandel, habe so mein erstes gutes Geld verdient. Habe dieses erste gute Geld in Aktien investiert, wo ich dann relativ schnell ziemlich viel verloren habe, weil ich keine Ahnung davon hatte. Und habe dann überlegt, was mache ich denn stattdessen? Was könnte ich denn machen? Was ist eine sichere Anlage? Und wusste erst gar nicht, was ich damit machen soll. Und dann habe ich einen Trainer gehabt, einen Handballtrainer. Ich habe damals auch aktiv Handball gespielt. Der war Uhrmacher gewesen. Der hat das Uhrmacherhandwerk bei seinem Großvater in Bukarest gelernt. Da hat er als kleiner Junge mit am Tisch gesessen und geschraubt an den Uhren. Und mein Trainer hat mich dann eingeladen, immer mal wieder zu ihm nach Hause. Und er hatte unterm Dach so ein kleines Uhrenatelier, wo er für namhafte Juweliere im Frankfurter Raum dann auch ältere Uhren immer wieder repariert hat. Und ich habe stundenlang dabei sitzen können und ihm zuschauen können, wie er die Uhren repariert hat. Und da ist es so in mir ein Stück weit entfacht. Und er hat mir auch so meine erste richtig gute Uhr dann auch vermittelt und empfohlen. Aber ich glaube, da kommen wir dann gleich nochmal dazu, was das dann auch für ein Stück gewesen ist. Aber so bin ich dann letztendlich zum Uhrensammeln gekommen, weil ich einfach gemerkt habe, wow, das ist was Tolles, das ist was Schönes, handwerklich, es sieht gut am Handgelenk aus, es macht was her. Das hat gepasst, hat mich sofort gepackt, die Leidenschaft. Ja, jetzt ja ganz interessant. Uhren ist ja für jeden Menschen ein bisschen anders. Für manche ist es einfach nur eine funktionale Zeitmessung. Für andere ist es ein Schmuckstück. Es ist ja für Männer die einzige Möglichkeit, wirklich ein Schmuckstück zu tragen. Deswegen auch ganz interessant, es sind ja auch vor allem Männer, die Uhren sammeln, wie ich auch von dir erfahren hatte. Und dass wir es aber jetzt auch als Geldanlage und Investment nutzen können, das ist für die meisten vermutlich relativ neu. Wusste ich grundsätzlich auch schon, aber nicht mit dem Know-how. Und deswegen finde ich es ganz, ganz spannend, dass wir dich da als Experten hier mit dabei haben. Und deswegen auch mal so die Frage, warum funktionieren Uhren eigentlich als Geldanlage? Weil auch jetzt nehmen wir mal Statussymbol Auto. Beim Auto ist es das Gegenteil. Da verbrennt man sehr, sehr viel Geld. Neuwagen setzt sich einmal rein und hat schon viel Geld eigentlich verloren. Bei Uhren ist es zumindest unter bestimmten Voraussetzungen anders. Das ist sehr interessant. Es gibt tatsächlich Uhrenmarken, wo das Gleiche passiert. Die kaufst du beim Juwelier und hast sofort 30% weniger an Wert bei diesen. Aber das liegt dann daran, dass die Uhr halt qualitativ nicht dem entspricht, was sie eigentlich kostet. Das heißt, der Wert ist viel niedriger. Und du hast tatsächlich Uhren, die werden nie an ihren Wert verlieren, was aber auch ein Stück der Marke geschuldet ist, was der Qualität der Werke geschuldet ist. Macht natürlich einen Unterschied, ob du eine Uhr hast, wo ein Quarzwerk drin ist, was in Japan für ein paar Euro eingekauft wird, oder ob du eine mechanische Uhr hast, wo ein
wo ein Uhrmacher 2 Monate lang dran sitzt und jedes einzelne Teilchen jeden Tag zusammenschraubt und poliert und nochmal poliert und nochmal abschleift, damit das auch alles 100%ig passt. Das macht halt nun mal auch den Wert dieser Uhren, dieser besonderen Uhren aus. Und dann natürlich auch in irgendeiner Form hat die Uhr vielleicht sogar eine Geschichte, kann man die mit einer Persönlichkeit verbinden oder kann man die mit irgendeinem Ereignis verbinden, wie bei Omega die Mondlandung beispielsweise oder bei Tag Heuer die Formel 1. Also das sind immer auch die Geschichten, die dazu kommen und die machen natürlich aus solchen Objekten dann auch durchaus begehrte Objekte, insbesondere dann, wenn man schon mal gesehen hat, diese oder jene Persönlichkeit hat die Uhr schon mal am Handgelenk gehabt. Was gibt es denn für Preissegmente und was gibt es da für Marken, auf die man mal einen Blick werfen sollte? Und ab welchem Segment wird es wirklich interessant? Also es gibt die Preissegmente, sage ich jetzt mal, bis 1.000, 2.000 Euro, also unter 1.000 Euro, das sind meistens Quarzwerke drin, auch bei den namhaften Uhrenherstellern. Aber so bis 3.000 Euro sagt man, das ist so das, was heutzutage der Normale sich erstmal kauft, so ein bisschen damit einsteigt. Das sind so Marken wie Sinn oder Certina, die relativ okay sind. Movado, wo man sagt, ja, das sind Marken, mit denen kann man schon mal was anfangen. Man hat eine mechanische Uhr, aber es ist halt ein Standard-Chronographenwerk drin, beispielsweise, was in allen möglichen anderen Marken auch drin verarbeitet ist. So interessant wird es eigentlich so zwischen 5.000 und 15.000 Euro, wo dann auch namhafte Marken drin sind, wie Rolex, wie Omega, wie IBC, die natürlich auch ihre Flagships haben, also die natürlich auch ihre Stücke haben, die dann weit über 20.000 oder 30.000 Euro kosten im normalen Verkauf. Und das sind halt so die 3 Kategorien, wo man sagt, es gibt die Champions League, wo halt Patek Philippe und Audemars Piguet und Breguet und wie sie alle heißen, die alten Schweizer eingesessenen Uhrenmarken drin sind. Dann gibt es so ein bisschen die Bundesliga mit Rolex, Omega, wobei Rolex auch schon in Richtung Champions League tendiert, allein vom Namen her und von dem, was sie zu bieten haben. Und dann gibt es halt das Normale, das ist halt dann so, ja, 2. Liga oder 3. Liga, wenn ich das so vergleichen kann, wo man nicht viel verkehrt macht, wo man natürlich auch Spaß an der Uhren haben kann, wo auch manchmal interessante Micro-Brands drin sind. Also das sind kleine Hersteller mit einfachen Werken, aber geringen Auflagen, wo man eine Chance hat, wenn man die ein Stück weit länger hält, da kann man dann auch mal wirklich richtig Geld damit verdienen. Aber da muss man sich dann auch auskennen und ein bisschen reindenken und reinlesen, was es so alles gibt und sich einfach informieren. Wie wenn ich jetzt einen alten Oldtimer kaufen würde, würde ich das ja auch nicht einfach so machen, sondern würde mich da vorher so ein Stück weit interessieren. Und was halt wichtig ist, du solltest immer was kaufen für dich, wo du auch Spaß dran hast, was du tragen kannst und willst, ja, wo du sagst, ja, die will ich jeden Tag am Handgelenk haben oder zumindest einmal die Woche oder wie auch immer, damit du einfach auch Freude am Anblick hast. Und wie ist es denn mit der Benutzung? Weil wenn ich mir jetzt so für 20.000 Euro eine Uhr zulege, dann habe ich da schon ein bisschen Angst, wenn da was kaputt geht etc. Wie ist es bei dir? Aber du hast ja auch sehr, sehr wertvolle Uhren. Wie magst du das dort? Und bei den Uhren ist es ja auch so, die verlieren ihren Wert nicht durch das Tragen. Nee, an und für sich ganz und gar nicht. Man hat festgestellt, eine getragene Uhr hat Geschichte und die hat Charakter. Und dieser Charakter und die Geschichte dahinter, diese Patina, die die Uhr hinterlässt, die macht sie sogar noch ein Stück wertvoller, als man eigentlich gedacht hat. Ich gehe jetzt mit meinen Uhren nicht unbedingt auf den Golfplatz oder Fahrradfahren, Mountainbiken oder Bergsteigen oder sonst irgendwas. Dafür gibt es Sportuhren, die dafür viel, viel besser geeignet sind. Aber wenn ich jetzt so ganz normal im Büro sitze oder mit meinen Coaches arbeite oder Seminare oder Vorträge halte, dann habe ich schon meine Uhren dann da dran, weil die sind auch ein Stück von mir. Ja? Und deswegen, sie müssen einfach auch zu einem selbst passen. Das ist ein ganz wichtiges Kriterium dafür, warum ich eine Uhr kaufe. Sie muss mir gefallen, ich muss Freude und Spaß dran haben. Und da ist mir die Marke jetzt nicht so wichtig. Hauptsache, es passt zu mir und meinem Stil. Ja. Kannst du da vielleicht so ein paar bekannte Uhren mal aufzählen? Paul Newman beispielsweise.
Es gibt also ganz bekannte Sachen. Was sind da so? Stichwort Paul Newman, da habe ich hier sogar eine Zeitschrift, klassische Armbanduhren. Das ist praktisch so ein Preiskatalog, der, ich glaube, jedes Jahr rausgegeben wird, wo man so gucken kann, was alte Uhren wert sind. Und hier vorne drauf, siehe da, ist eine alte Rolex Daytona. Und Rolex Daytona, die hat so eine Geschichte. Die wurde, glaube ich, erstmals in den frühen 70er Jahren entwickelt und rausgegeben. Und Paul Newman hat tatsächlich von seiner Ehefrau mal eine Daytona bekommen mit einer Gravur hinten drauf und hat die dann auch in bestimmten Filmen dann auch getragen. Und nach vielen, vielen Jahren, also ganz genau 2017, wurde diese Uhr bei einer Auktion in New York für sage und schreibe 17,7 Millionen Dollar versteigert. Also das muss man sich mal reinziehen. Diese Uhr hat in den 70er Jahren 600, 700 Dollar im Einkauf gekostet. Also ganz normal im Verkaufspreis. So waren die Preise damals für diese Uhren. Und eben weil sie Paul Newman getragen hat und die Gravur hinten drin war, ist das ein Unikat geworden. Und so ein Unikat, diese Einzigartigkeit, die hat dazu geführt, dass die Nachfrage eben sensationell hoch gewesen ist. Ich meine, diese Uhr trägt niemand mehr. Die würde ich auch nicht tragen. Die würde ich kaufen, in den Safe legen, 5 Jahre warten und dann wird sie für 25 Millionen verkauft. Definitiv. Ja, weil bis dahin auch der Letzte gemerkt hat, oh, Uhren ist eigentlich gar nicht so schlecht und ist auch mal eine schöne Alternative für eine Geldanlage. Plus, ich habe was Schönes am Handgelenk, ich habe Spaß und Freude dran, könnte gar nicht so schlecht sein. Ja, also vielleicht auch ganz interessant. Ich zeige auch mal einfach mal meine Uhr. Ich bin jetzt ja nicht der Uhrenspezialist, dafür haben wir ja dich, aber ich habe hier eine TW Steel. Ich kann es dir mal zeigen. Finde ich sehr schön. Ich finde Uhren auch einfach als Schmuckstück. Also ich war bis dato derjenige, der es als Schmuckstück gerne genutzt hat, dass wir Männer auch ein bisschen die Möglichkeit haben. Ja. Und dann mal schauen, also eigentlich hat die bei mir selbiges gekostet wie damals die Daytona, also 600, 700 Dollar, kommt mit dem aktuellen Wechselkurs auch hin, was ich für die bezahlt habe. Aber wir haben schon vorher darüber gesprochen, ne? Die Wahrscheinlichkeit, dass ich die selber mal für ein paar Millionen versteigern kann, ist nicht so hoch, oder? Oder wie siehst du das, Stefan? Ich befürchte, die wirst du noch sehr, sehr lange am Handgelenk tragen, weil sie dir gefällt, weil du Spaß dran hast und das ist auch in Ordnung. Diese Quarzuhren, die werden in einer großen Anzahl hergestellt. Ja, und da ist einfach die Seltenheit nicht gegeben. Ich weiß nicht, vielleicht in 100 Jahren, ja, dass dann jemand entdeckt, oh, da ist eine TW Steel aus dem Jahr 2000, weiß nicht, wie lange hast du, 15 oder 16, dann könnte das sein, dass es interessant wird. Aber die gehört jetzt eher mal zu den Marken, wo mehr hergestellt wird und der Preis sich deswegen nicht so stark vervielfacht. Also eher mal der Preis, also wenn du den gleichen Preis wieder bekommst, wenn du sie bei eBay reinstellst, dann kannst du glücklich und happy sein. Ja, also da hatte ich jetzt ein bisschen mehr gehofft, aber ich weiß ja jetzt auch durch dich mehr Bescheid, was man da am besten zukünftig kaufen kann. Aber ich kann sie auch noch gravieren und vielleicht auch immer fleißig bei den Videos reinhalten. Vielleicht hilft das ja irgendwas. Aber egal, das ist nicht unser heutiges Thema. Noch vielleicht so abschließende Frage, und zwar, wie viel Rendite kann man jetzt bei gut und sorgfältig ausgewählten Uhren machen? Es gibt ja auch Vervielfältigung und du hast mit teilweise deiner Uhren ja richtige Renditekracher hingelegt. Also absolut. Was ist da machbar? Und zeige uns vielleicht mal ein bisschen was. Also ich sag mal, die Rendite, die man machen kann über die Zeit, das ist jetzt selten der Fall. Ich habe hier jetzt eine noch mitgebracht, die ich normalerweise am rechten Handgelenk auch trage. Ich trage immer 2 Uhren, weil ich mich morgens nicht entscheiden kann, welche Uhr ich tragen soll. Das heißt, links habe ich meine Daytona. Ich bin auch immer bei meinen Uhren so, ich weiß auch immer nicht, welche das ich anziehen soll. Und dann kennen wir alle wahrscheinlich, ne? Ja. Und so eine Daytona, die kriegt man halt schon gar nicht mehr, sondern nur, wenn man den Juwelier sehr gut kennt, dann wird man in der Lieferkette ein bisschen, in der Liste wird man nach oben gestuft. Oder du bist halt bereit, 20.000, 25.000 Euro hinzulegen, um diese Uhr im Sekundärmarkt zu kaufen. Das heißt, die ist eigentlich so um die 12.000 Euro und im normalen Verkaufspreis und im Sekundärmarkt kriegst du für 25.000 sofort. Ja? Also da hast du, wenn du das Glück hast, sie beim Juwelier bekommen zu können, weil du ihn sehr gut kennst, da hast du sofort eine Rendite von 100% oder mehr sogar. Ja? Oder du hast das Glück, dass wie so eine schöne GMT, das ist eine normale Sportuhr von Rolex, eine GMT 2. Da habe ich kurz, nachdem ich sie erworben habe, habe ich erfahren,
dass Rolex die Produktion für diese Uhr eingestellt hat. Und das ging dann über den Äther. Und dann ist die Uhr dann auch gleich mal um 10.000 Euro gestiegen. Also sie wird dann mit 17.000 oder 18.000 Euro im Sekundärmarkt gehandelt. Das kann natürlich passieren. Alle anderen, wenn man so alte Uhren hat, Modelle, wo man weiß, die waren qualitativ gut, die haben eine Geschichte. Ich habe im Safe, die zeige ich dann beim nächsten Mal, eine alte Omega Speedmaster Professional. Das ist ein sehr, sehr bekanntes Modell, weil das die Uhr gewesen ist, das die erste Uhr auf dem Mond gewesen ist. Und damit hat Omega immer eine unglaubliche Werbung gemacht. Und ich habe die seinerzeit vor über 30 Jahren für 1.200 D-Mark gekauft. Und vor 5 Jahren hatte ich sie zur Revision und die Revision hat mich 600 Euro gekostet. Und dann hat mich der Juwelier gefragt, ob ich mir dessen bewusst sei, dass die Revision so teuer ist. Und da sage ich, ja. Witzig ist, dass ich sie genau für den Preis vor 25 Jahren gekauft habe. Und dann sagt er, wow, das ist ja toll. Würden Sie die denn verkaufen? Ich würde Ihnen sofort 3.600 Euro dafür geben. Und dann habe ich gesagt, nein, die will ich nicht verkaufen, weil sie damals vor 5 Jahren schon 7.000, 8.000 Euro wert gewesen ist eigentlich. Das heißt, der hätte sie dann entweder für sich behalten oder auch teurer weiterverkauft. Und heute hat die Uhr einen Wert von 15, 16, 17, fast 20.000 Euro. Also je seltener eine Uhr ist, und diese Omega Speedmaster hat halt ein Werk, was nicht mehr verbaut wird, sie hat die Originalteile noch alle drin, sie hat diese Patina, sie hat eine Geschichte dazu, die wird von mir nur zu besonderen Gelegenheiten getragen. Ich kann mich erinnern, ich bin mal zu einem Meeting nach Berlin geflogen, zu einem Vortrag, und habe gesagt, Mensch, heute ziehst du mal deine Omega Speedmaster an. Und dann bin ich in München am Flughafen zu so einem Top-Juwelier reingegangen und habe mir die Uhren da angeschaut, weil ich noch Zeit hatte. Und auf einmal spricht mich der Geschäftsführer an und sagt, entschuldigen Sie, darf ich kurz Ihr Handgelenk sehen? Also der sogenannte Wrist-Check. Und dann habe ich ihm das Handgelenk gezeigt und er sagt, wow, wie alt ist denn diese Omega, die Sie da am Handgelenk haben? Und da sage ich, die ist Baujahr 1969. Sagt er, ja, die hat ja noch das alte Werk drin. Sage ich, ja, genau, das 321er Kaliber. Und dann hat er seine Geschäftspartner und Kollegen hergerufen und hat gesagt, kommt mal alle her, schaut euch, das ist eine Uhr, das ist eine richtig tolle, geile, fantastische Uhr, sagt er. Und vielen Dank, dass wir die sehen durften. Und die hatten bei diesem Nobeljuwelier Uhren für 100.000 Euro im Schaufenster drin gehabt. Aber das hatte er so live noch nicht gesehen. Und das war so das, wo ich gesagt habe, ja, alles richtig gemacht, alles gut. Und da ich die auch ein persönliches Erlebnis, nämlich mit der Geburt meines Sohnes, verbinde, wird er die wahrscheinlich auch dann irgendwann mal vererbt bekommen. Wenn nicht irgendwas Saudummes passiert oder nicht irgendjemand herkommt und sagt, komm, ich gebe dir jetzt 50.000 dafür, dann könnte ich weich werden. Aber das weiß ich nicht. Wahrscheinlich, ich weiß es nicht. Also man sagt ja immer so schön, jeder hat seinen Preis, aber in der Hinsicht, glaube ich, würde ich sie dann doch eher behalten, weil es eben, damit sie meinen Sohn dann bekommen soll. Sehr schön, ja. Da merkt man, da kommt dann auch die Emotion hoch. Vielen Dank, dass du dein Herzensthema geteilt hast. Übrigens, mit einem Nebensatz hast du mir doch noch Hoffnung gegeben, dass ich meine TW Steel vielleicht doch noch mit richtig Wert hochbekomme. Ich müsste die eigentlich nur irgendwie auf den Mond hochbekommen und irgendwie wieder zurück. Na, also das wäre vielleicht noch eine Möglichkeit, ist mir gekommen. Oder wir fragen mal Elon, ob er sie mal bei einem seiner Mars-Ausflüge dann mitnimmt. Dann, glaube ich, hätte ich doch noch eine Chance. Aber schauen wir einfach mal. Also von dem her, herzlichen Dank an dich. Hat sehr, sehr viel Spaß gemacht. Wenn dir das Video gefallen hat, teilen, liken, kommentieren. Dass viel mehr Menschen wissen, was es hier für spannende Möglichkeiten gibt. Unsere VIP-Abonnenten werden nächste Woche dazu noch viel mehr erfahren. Also das wird sehr, sehr spannend und interessant werden. Und ja, herzlichen Dank an dich und deine Zeit. Und wenn du noch ein paar letzte Worte richten möchtest an unsere Community, dann sehr gerne jetzt. Also erstmal vielen, vielen Dank, dass ich dabei sein durfte und über meine Leidenschaft mit dir oder mit deiner Community auch teilen durfte. Ich habe vor kurzem ein schönes Zitat gesehen und gelesen. Das hieß, die Zeit hat einen diktatorischen Maßstab in unserem Leben eingenommen. Und ich muss ganz ehrlich sagen, wenn ich auf mein Handgelenk gucke, und ich gucke ständig auf meine Handgelenke, nicht um die Zeit zu wissen, sondern um zu schauen, wie toll die Uhren sind, da verliere ich jegliches Zeitgefühl. Und deswegen sind diese Zeitmesser, die schönen Zeitmesser, die man am Handgelenk hat, kann ich jedem nur empfehlen. Es ist eine wunderschöne Geschichte.
und man freut sich wirklich jeden einzelnen Tag an ihrem Anblick. Also das ist von mir von Herzen wirklich auch so ein Tipp dafür. Kauft euch, wenn ihr euch was kauft, kauft euch was, wo ihr Spaß und Freude dran habt und wo ihr jeden Tag drauf gucken möchtet. Und zwar nicht einmal, sondern 1000-mal, wenn es sein muss. Genau, weil dann freut man sich auch, wenn die anderen mal fragen, hey, wie spät ist es eigentlich? Oder man provoziert es mal selber so in der Richtung, schauen wir mal, wie spät es eigentlich ist. Also auf meiner Rolex ist es. Also vielen Dank für das sehr sympathische Interview. Noch einmal gerne. Und ja, Stefan, wir sind in Kontakt und gerne bis zum nächsten Mal. Bis bald, Thorsten. Danke dir. Ciao.